Wir sind wieder mal unterwegs. Und wo sind wir heute, Shania? Beim Grosspapi auf der Alp. Schon. Gehen wir mal da die Alp zeigen. Jetzt so rundherum. Da hinten, upsala, da ist das Hütli. Da ist der Grosspapi drin, hä? Dort. Und nebendran ist noch ein Stall. Wo? Da. Hinten dran, genau. Und wir gehen jetzt woher? Das Hotel. Und da ist unser Auto. Genau. Und wo gehen wir noch her föteln? Weiss ich nicht. Was hat es für Tierli? Rössli. Und? Kerli. Irgendwo da oben, da am Hang oben, hat es eine Geiss mit ihrem Jungen. Sehen wir vielleicht noch. Und jetzt, wo ist Shania? Auf einem Stein. Kuckuck. Auf den Stein. Ja, lauf auf den Stein. Ist ja gar nicht wasserdicht. Ja, durchgelassen. Gang jetzt. Darfst? Da sind die Rössli. Ui. Und da hinten haben wir vorher Murmeli gesehen, gell? Murmeli, was pfeift hat. Ja, meine kleine Maus ist hier am Fötteln. Da ist der Papi, der mich gefüttert hat. Tust du mich filmen? Fötteln. Was tust denn du fötteln? Die Rössli. Die Rössli? Und der Bär. Und der Berg hinten dran. Wenn wir echt zu der Rössli rübergehen? Oder komm, wir gehen da hinten, ist gut. Das Fröschli. Was ist? Darf ich auch ein Filmchen machen? Hä? Was? Darf ich auch ein Filmchen machen? Ja, sicher. Fluss. Das ist der Papa. Da kommt einfach der Fluss. Da sind Berge. Ganz viele Berge, Berge. Und jetzt bin ich Grossati auf der Alp. Der Papa ist da vorne. Ich darf darum nicht rumlaufen. Tschüss! Darum alles Berge. Wir sind jetzt bei Grossati auf der Alp. Da hinten kommt das Bächli ganz weit hinten. Das sind die Steine. Da ist der Papi. Da, jetzt sind wir Alp. Jetzt runter, nach oben und runter und rauf. Jetzt geht der Papi so über und über und über. Und das ist der Papi. Jetzt filmen wir da und dann haben da die Rössli da. Ganz weit hinten Berge. Da hinten ganz, ganz weit hinten haben wir das Häuschen. Aber ich weiss auch nicht was. Hallo! Kuckuck! Der Papi, jetzt filmen wir da und dann da hinten ganz, ganz weit hinten haben wir das Häuschen. Aber ich weiss auch nicht. Shania, wir gehen jetzt über die Brücke, ist gut? Da ist ein kleines Brückli. Das wird lustig. Das ist unser Brückli. Ja. Freust du dich? Ja! Bleib stehen, bitte. Hallo Shania, wo sind wir jetzt? Brückli! Auf der kleinen Brücke da. Woo! Schau da. Soll ich es nicht fallen lassen? Nein! Lieber dich? Nein! So, gehen wir weiter, ist gut. Was siehst du? Schöner Stein. Ja, und dann wollen wir mega Hat es viele Disteln? Und da, schau, die pieksen. Oh ja, genau. Warte, wo kann man da die Kamera? Da sind die vielen Disteln. Hä? Ja, auch. Und jetzt gehen wir, wo gehen wir wieder drüber? Brückli. Über das kleine, coole Brückli da. Ich komme drauf. Kommst du drauf? Nein. Hast du Schiss? Können wir los? Gut. Das sind uralte Better. Das sind, so hat man früher Better gemacht, Cecilia. Schau mal. Der Rahman gefüllt mit Heu. Ja. Und da könnt ihr im Stroh schlafen. Schau. Ah, dann braucht man noch eine Decke. Und da jetzt noch zwei, ja, schau da für Weicheier. Normale Better. So, da kannst du ins Stroh liegen und gute Nacht miteinander. Also, ich gehe wieder, könnt ihr auch schlafen. Ja. Tschüss. Schlaf du da! Schlaf du zu! Hey! So, Cecilia, jetzt haben wir zu Mittag gegessen. Was hat es gegeben? Lies. Risotto und Fleisch. Und jetzt wird es langsam auf, ein bisschen da hinten. Oder ein bisschen Nebel gibt es aber dran. Und was machen wir jetzt, Cecilia? Gehen wir auf. Ich weiß nicht, wie er heisst. Hinter uns kannst du zeigen. Schau da oben. Hinter da. Warte, können wir jetzt am besten. So, da hinten rauf gehen wir. Ja, geht ein paar Meter rauf. Springen wir schnell rauf? Nein, nicht auf. Nicht? Laufen wir. Komm, wir gehen auf den Berg, Cecilia. Ja. Tschüss, Shania. Tschüss, Shania, bis nachher. So, haben wir es geschafft. Sind wir auf dem Berg oben? Noch nicht ganz. Ja, es geht noch ein bisschen rauf. Immerhin sind wir da. Das sieht jetzt so flach aus, aber gell, das war noch recht steil gewesen. Mhm. Nicht? Doch. Schon, ja. Ja. So, was machen wir jetzt da oben noch? Nichts, jetzt gehen wir einfach runter noch. Schauen wir zuerst noch in die Rössli zu, die dort haben. Ja. Dort hinten sind sie. So, also. Tschüssli. Schöfli und dieses... Geissli! Die zwei Freunde sind unterwegs. Die Und schauen uns ganz entgeistert an. Hallo! Und da ist die Scheisse gemacht. Was haben sie? Kacke gemacht. Haben die kein WC? Nein, haben sie nicht. Das, was von oben so flach ausgesehen hat, sieht man hoffentlich da, das geht rauf. Und wir sind gsi bis dort rauf, am Spitz. Ja, weiter haben wir nicht mögen. Oder ja, wir haben ja noch retour müssen, gell? Ja, jetzt wollen wir noch zu diesem Wasserfall dort hinten. Genau. Du kannst gut im Auto anlassen, aber nicht. Du kannst es gut drinnen haben. So, die Ziellinie haben wir überquert, das wäre die hier. Und wo sind wir jetzt, Kinder? Juf. In Juf. Habt ihr das eingeübt? Was? Habt ihr das geübt? Nein. Nicht? Könnt ihr das? Ja. Wir sind gut. Wir sind hier jetzt auf 2126 Meter über Meer. Das höchstgelegene Dorf, also ja, Dorf ist fast übertrieben. Ein paar Häuser, aber das höchstgelegene Dorf von Europa. Um dem Ganzen noch ein bisschen, von Europa, Cecilia, ja. Um da noch ein bisschen Geografie in das Ganze einzubringen. Von da sind wir hergekommen. Und da hinter dem Berg war die Alp vom Grosspapi gsi. Wo hast du Schnee? Dort! Warte mal. Dort oben hat es Schnee, in der Tat. Da oben hat es Schnee. Gehen wir Schneeballschlacht machen? Ja! Also, wer ist zuerst oben? Achtung, fertig, los! Hopp, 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 geht! Dort oben ist der Schnee. Jetzt. Romantisch! So, So, jetzt sind wir ein paar Meter gelaufen. Gefühlt, glaube ich, Minuten. Oder nicht mal gefühlt, sondern windet. Und wir sind schon am Ende vom Dorf Jouf. Oder vom Gebilde Jouf. Oder von diesen paar Häusern Jouf. Da hinten hört es schon auf. Gefällt es dir da? Ja. Wollen wir hier leben? Nein.